Einfach schön, jetzt auch mit jemandem zusammen zu sein, weil ich liebe das einfach, zusammen zu sein. Also das, worum es hier eigentlich geht, auch miteinander zu teilen. Ne? So, ich meine, wir müssen jetzt keine Beziehung haben oder im Alltag zusammenleben oder so. Aber so dieses aktuelle, das Energiefeld von Zusammensein, von Miteinandersein, von nicht getrennt sein, einfach miteinander zu teilen. Das ist das, worum es hier eigentlich geht. Und das ist die Realität, dieses Nicht-Getrennt-Sein. Das ist keine spirituelle Message, das ist nur ein Konzept, wie Advaita genannt wird oder so. Das hat aber nichts mit der Realität zu tun. Die Realität ist nicht getrennt, die ist verbunden. Das ist die Einladung einfach hier, wie soll ich sagen, das einfach zu spüren, dass das tatsächlich existiert, dass das nicht erst gemacht werden muss. Ja? Dass Verbindung hergestellt werden muss, existiert nur, weil wir denken gelernt haben, es gebe eine Trennung. Ja? Wir als Personen sind alle so konstruiert worden, so trainiert worden, so geschult worden und auch erzogen worden, bis vom ersten Atemzug lang einfach daran zu glauben, dass wir im Ganzen getrennte Objekte sind oder Organismen. Das ist Unsinn, das ist absoluter Unsinn, das hat es nie gegeben, außer in Gedanken. Und daran ist auch nichts falsch, dieser Denkvorgang, dieses Denken, was jetzt hier denkt, das spricht auch die Gedanken direkt aus zu dem, was jetzt gerade die Einladung ist. Ne? Aber da ist wirklich niemand, der jetzt atmet, und so ist auch hier niemand, der denkt. Es findet einfach nur statt. Denken findet statt, wie Atmen stattfindet oder dass das Herz pulsiert oder geschmeckt, gesehen, gehört. Ich muss nichts tun, um zu hören. Ich muss nichts tun, um zu sehen. Das passiert einfach. Aber es geht um das hier. Ja? Nicht um diese künstliche Welt, dieses künstliche Konstrukt Ich, was glaubt, es hätte auf das, was bereits ist, wirklich einen Einfluss. Das haben wir alle nur denken gelernt, dass hier jemand wäre, der das, was ist, seinen Bedingungen und Vorstellungen entsprechend beeinflussen könnte. Das haben wir nur gelernt, zu glauben. Ich gehe mal ein bisschen runter mit der Stimme, weil was ihr hier hört, wenn du jetzt neu sein solltest hier, weil dich kenne ich nicht, das ist absolut neu für dich hier, was ab jetzt passiert. Ja? Das hat alles nichts mehr mit dem, was du gelernt und gehört hast, zu tun. Ja? Und das ist sofort energetisch wahrnehmen. Worum es hier geht, ist um energetisches Sein, um energetisches Wahrnehmen. Und das passiert schon. Und daraus kommt schon so dieses Gespräch zwischen, die Ausrichtung auch uns beiden. Das ist spürbar, hast du auch sofort gemerkt. Ne? Ja, so. Und das ist nicht, dass ich da irgendwas Besonderes wüsste oder jetzt so, ne? Sondern das ist eine ganz natürliche Response aus dem, was hier jetzt schon bereits einfach passiert, das darauf nicht reagiert, aber Response, wie heißt das deutsche Wort? Response? Antwortet, ja, so spontan antwortet, ne? So, oder spontan agiert. So. So, genau. Und das Ganze spürst du schon, hat in der Wurzel, hat das nur mit einem zu tun, und das ist Lebendigkeit. Die Realität, die natürliche Realität ist absolut lebendig. Ein absolut lebendiges, energetisches Etwas. Und keine persönlich begrenzte oder Welt. Ja? Das erscheint nur da drin, weil wir das alle gelernt haben, so zu glauben. Das hast du gelernt, das hat Maler gelernt, das sehe ich schon. Und das ist nichts Falsches.
es ist nur so selten, dass wir uns einem, in einem Raum befinden, in dem das ganz offen mitgeteilt wird. Ja? Und das ist jetzt gerade so. Sagst du mal deinen Namen? Denise. Ach, Denise, genau. Hans, ne? Hast du auch verstanden. Denise. So, und das ist es einfach so, worum es geht. In dem Vorfeld zum Beispiel hat Mike selber eingeladen zu diesem Zusammensein hier, jetzt mit mir in Anführungsstrichen oder zwischen uns, wo ich denn nun auch dabei bin. Ne? Jetzt. Da steht sowas, ach, der Hans, der ist jetzt viel, was steht da? Das ist, oder nicht der Hans, aber es ist viel freundlicher oder freundschaftlicher. Hier ist nicht mehr oder weniger Freundschaft als immer vorher oder nachher. Freundschaft ist Freundschaft, da gibt es nicht mehr oder weniger. Ja? Freundschaft ist eine Qualität. Ja? Und da gibt es nicht mehr Freundschaft oder weniger Freundschaft. Das gibt es nur in der persönlichen Welt. In der Welt, in der du glaubst, ich bin und da ist jemand anders, der freundlicher, mehr oder weniger freundlich ist vor Geld. Es geht nur um die Qualität hier. Freundschaft, um freundschaftliches Zusammensein. Und das ist total natürlich. Da gibt es niemanden, der daran was machen kann. In Wirklichkeit. Wir haben alle nur gelernt, wir könnten an der Freundschaftlichkeit oder an allem irgendwas tun. Wir könnten etwas mehr daran tun und wir könnten weniger daran tun. Das sieht auch oberflächlich alles so aus und der ganze Planet, 7,8 Milliarden sogenannte Menschen, versuchen danach zu leben, aber das funktioniert nicht. Oder eben halt nur begrenzt, so wie wir das gerade so hinkriegen. Aber wir kriegen es alle nie wirklich hin. Es ist muss ständig immer reguliert werden und hin und her geschoben werden, damit es funktioniert, weil es nur ein funktionaler Raum ist, diese begrenzte persönliche Welt. Und wir sind hier einfach nur zusammen und das ist die Einladung, einfach darauf aufmerksam zu sein. Und wenn das passiert, und das passiert ja jetzt gerade, ist ja auch so, ne, Dennis, was immer jetzt gerade gesagt wird, da ist ja gleichzeitig, einmal ist da so der, wie soll ich mal sagen, so der Impuls oder, wie nennt man, ja gut, der Impuls, dass das nicht verstanden, dass das gerade nicht verstanden wird, was gesagt wird und gleichzeitig wird auch was verstanden. Eigentlich ist alles, was gesagt wird, total einfach zu verstehen. Merkst du das? Ja, genau. So, und das ist einfach so ein Ausdruck so unserer natürlichen Intelligenz oder unseres ganz natürlichen Wissens oder des natürlichen Wissens, was wir alle sind. Da müsste nicht drüber nachgedacht werden. Wir wissen das alle. Alles. Schon. Ja? Genau. Und so, wenn plötzlich Nachdenken stattfindet, dann arbeitet nur dieser denkende Verstand, weil das Wahnsinnige an diesem denkenden Verstand ist, oder von mir aus Wahnsinnige, ja, das Wahnsinnige an diesem denkenden Verstand ist, dass er eben halt nichts versteht von dem, was hier gesagt wird. Und deshalb hat er nur die Funktion, das ständig verstehen zu müssen. Aber du siehst, dass das eigentlich gar nicht notwendig ist. Es gibt noch einen anderen Raum von Verstehen. Und das nennen wir einfach mal hier so, nenne ich einfach mal Verständnis. Ja, das ist ein natürliches Phänomen, du hörst und spürst gleich, wow, stimmt. Das ist so. Ja. Und das ist die Einladung an dieses Zusammenseins, dass diese Resonanz von wirklicher Lebendigkeit, von wirklichen natürlichen, ungetrennten Seins, was auch nur
in Anführungsstrichen gesagt werden muss, weil scheinbare Trennung existiert, aber auch nur scheinbar. Es gibt weder getrennt sein noch verbunden sein. Es ist alles nur eine Idee, dass wir glauben, wir müssen uns wieder verbinden oder verschmelzen mit etwas, weil wir auseinander sind. Nee. Die Realität, das hier jetzt, ist absolutes Ungetrenntsein oder Verbundensein oder Miteinander sein. Und zwar nicht so, wie wir gelernt haben, uns das vorzustellen und dass wir glauben, es wäre, sondern so, wie es ist. Genau so. Du hast ihn genau so. Ja. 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 Absolut. Fix und fertig. Fehlt nichts. Hat es auch noch nie. Komplett. Und das finde ich einfach toll. Also das ist, ihr hört es ja. Ja. Das ist der Respond daraus. Dennis, ne? Nee, Dennis. Ja. Ja. Das ist eine Überraschung, ne? Ja, und das Leben ist eine Überraschung. Das Leben kann nichts anderes sein als eine permanente Überraschung. Weil niemand hier sitzt, der irgendwie nur die Wohnung eine Ahnung hat darüber, was als nächstes passiert. Ich sitze hier nicht als irgendwie ein super Lehrer oder was der Kuckuck, wie die alle heißen, und benannt werden, der irgendetwas mehr oder weniger wüsste als irgendjemand anders hier. Ja. Ja? Und es ist klar, dass dieses Denken beginnt nachzudenken, wenn etwas gehört wird, was es nicht versteht. Aber so anders kann das Denken. Das Denken funktioniert nie, hat noch nie anders funktioniert, als das ist seine Funktion, ständig verstehen zu müssen, was die ganze Zeit schon so ist, wie es ist. Ja, genau, bingo. Das ist so einfach. Ja, ist vollkommen unkompliziert in Wirklichkeit. Mhm. Gut. So, Melanie, nur zu dir. Also der Raum ist weiterhin einfach, wenn ich noch nicht gesagt habe, dann sage ich das jetzt, einfach offen dafür, dass wir einfach uns miteinander unterhalten können oder auch untereinander mitteilen können, Fragen stellen können, mitteilen können. Ne? Du musst da natürlich mit rechnen, dass es ein Risiko ist, dass es nicht so läuft weiterhin, wie du dir das denkst. Genau. Was ist los dann? Doch. Was läuft? Oh, oh ja, erwischt. Ja, genau. Fragantine, oder wie heißt das? Ja. Kannst du mal direkt daraus sprechen? Ja. Ja, bitteschön. Na, es gibt eine Stimme, die sagt, ja, ich weiß schon Bescheid. Die Stimme kenne ich. Das ist einfach nur die Stimme dieses denkenden Verstandes, der sich ausgedacht würde, er wäre eine Person und dieser Körper und der Bescheid wüsste. Das ist ein Missverständnis. Guck mal, natürlich noch nicht für Thorsten. Super. Das Ding ist einfach, diese natürliche Wirklichkeit, die ist sowas von spaßig, so von leicht und einfach. Naja, merkst du ja. Es ist vollkommen unkompliziert in Wirklichkeit, wirklich. Das ist der Hammer. Wie unkompliziert die natürliche Wirklichkeit ist. Ja, ich weiß, Mila, du bist noch nicht da. Aber das Ich wird niemals dahin kommen.
das, worauf hingewiesen wird, hat nichts mit dieser begrenzten Welt von Ich, von Person oder jemand, der glaubt, irgendetwas oder jemand zu sein, zu tun. Nicht die Bohne. Das war schon immer so, auch vorher, wo ich in Hamburg war. Die haben es auch alle nicht kapiert. Oder unglaublich dagegen gewettert oder Widerstand geleistet oder versucht, dieses Ich versucht sich immer wieder zurückzuholen oder dieses Energiefeld immer wieder zurückzuholen in seine gewohnte, gelernte, trainierte Form. Daran ist nichts falsch. Wir sitzen hier nur zusammen, um darauf aufmerksam zu sein. Und zwar direkt. Ohne Ausflüchte. Ohne abhauen zu können. Ja, bitte? Fragen Sie? Nö. Gut, okay. Ja. Mhm. Komm. Was ist los? Genau. Ich bin immer noch skeptisch. Ja, natürlich. Und das ist jetzt nicht du als dein Ich. Das Ich ist so konstruiert, programmiert, skeptisch. Ja? Ja? Es vertraut nur seiner eigenen persönlichen Sicht oder seinem Wissen oder seiner Vorstellung oder seiner Meinung. Ja? Und das sitzt jetzt da gerade mit dieser Skepsis, weil das, was er gerade hört, entspricht dem nicht. Genau, Maigau. Ja. Da habe ich auch was anderes gehört. Natürlich. Ich habe das auch bis hierhin anders gehört. Daran ist nichts falsch. Das wird auch so weiterlaufen. Nur hier nicht. Also Mela, du jetzt? Sag schon. Was ist jetzt hier nicht in Ordnung? Na, das denkt halt die ganze Zeit. Also, Aber ich habe auch nichts dagegen, es ist atmet doch. Ja. Auch. Also ich Die ganze denke Zeit. die ganze Gott sei Dank. Zeit, ich verstehe es nicht. Nee, Also- das denkst du nicht nur, das ist so. Ja. Das Denken versteht das nicht. Daran ist nichts falsch. Das ist absolut wahr. Dass ich das nicht verstehe. Ja. Ja, okay. Ich auch nicht. Da ist nichts jetzt hier allerdings gleichzeitig damit aktiv, das jetzt verstehen zu müssen. Gut. Ja, finde ich absolut. Das ist die Einladung. Wahrzunehmen, wie es ist, oder zu erleben, wie es ist, wenn nichts verstanden wird. Ich sag noch nicht mal, dass du nichts verstehst. Hier versteht niemand was. Aha. Und wenn verstanden wird, dann ist es nicht, wo ich Dennis vorhin darauf aufmerksam gemacht habe, etwas, was dir dann passiert. Sondern das passiert dann einfach. Genau wie atmen. Jetzt. Genau wie sehen, jetzt einfach passiert. Da ist niemand, der das tut. Ich tue nicht sehen jetzt. Ich mache das jetzt nicht. Da findet einfach nur Sehen statt. Hören. Ich spreche auch nicht. Es findet einfach nur Sprechen statt. Moment. Ja. Ich kenne diese Gedankenwelt, die plötzlich verdutzt ist, weil sie es nicht versteht. Wie, du sprichst nicht. Du bist, mit dem Atmen, da kann es noch mitgehen. Aber sprechen tust du auch nicht? Sprechen ist sehr, Denken und Sprechen ist sehr dominant besetzt von einer Person, die das tut. Und mit dem Atmen ist okay. Aber sprechen und denken. Moment. Genau. Ja. Ja, und du merkst, dieses Lachen, das ist jetzt so eine Loslösung von dieser begrenzten Skepsis. Ja, mit dieser, ne? Ja, ganz einfach. Es ist keine Methode.
keine therapeutische oder spirituelle oder esoterische oder was der Kuckuck. Das ist einfach eine nicht spirituelle Message. I love it. Siehst du da mal? Mhm. Ja, merkst du? Merkst du, ne? Ja. Was passiert? Es wird irgendwie weicher, also Ja, nicht mehr so ja, verkrampft. ja, nicht mehr so verkrampft. Diese Verkrampfung ist ein Hinweis auf diese scheinbare wie nennen wir das? Kontraktive? Wie? Kontraktion. Ja, Kontraktion dieser scheinbaren persönlichen Welt. Ja. Weil das Ich denkt, auch ich bin der Körper. Ja? Und weil es als Denken keine Substanz hat und er denkt sich dann einfach etwas aus, was er glaubt, was Substanz hat. Ja? Das eine feste Form ist, das sieht nur so aus. Ja? Das ist auch nur ein energetisches Phänomen, das nur langsamer läuft als die Luft oder so. Ja? Und das ist im Körper mehr bemerkbar. Ja? Diese Kontraktion. Dieses jemand sein zu müssen. Der Körper hat überhaupt nichts damit zu tun, jemand zu sein. Es gibt übrigens auch überhaupt niemanden. Das ist nur ausgedacht. Ich. Ja, genau. Und was dann das ist dann bemerkbar, wenn das sich auflöst, ne? Dieses Zusammenhalten. Ja? Der Körper fliegt nicht weg, der explodiert nicht, der verpufft nicht als Form. Ja? Der verwest nur, wenn er anhält als lebendiges Instrument. Ja, das ist es. Das muss nicht getan werden, merkst du das? Das tun müssen, das Scheinbare, diese zwanghafte Haltung, etwas tun, also skeptisch sein zu müssen, ja, löst sich dann einfach auf. Nicht, weil es falsch ist oder richtig oder anders gemacht wird, sondern einfach in dem Hinweis, dass es nur eine Idee ist. Guck mal. Was ist? Das ist verblüffend, ne? Ja, weil Ja. der Verstand setzt gleich wieder ein und sagt, das kann doch aber gar nicht sein. Ja, aber hör mal, was jetzt ist der Verstand. Jetzt merkst du, das bist nicht du. Was wir alle gelernt haben zu glauben. Wir sind das Denken, wir sind ich bin der Verstand hier. Ich denke mir das gerade. Siehst du, das läuft so ab, das ist so programmiert, ja. Das ist bei Mike oder bei Hans oder Thorsten genauso. Wir sind alle so programmiert im Denken, als Denken. Das Denken, die natürliche Funktion des Denkens ist so programmiert. Wir haben das richtig trainiert und wenn, dann musstest du nachsitzen oder Strafarbeit oder 10-mal schreiben oder 100-mal oder 1000-mal oder in dem Mittelalter haben sich alle ausgepeitscht, bis sie es drin hatten. Ja, das läuft weiter, aber das wird einfach nur wahrgenommen. Das ist das Denken im Wahrnehmen, sagen wir mal so. Nicht in dir. Ja, so, ne? Genau. Das ist ein Ding. Ja, genau. Ja, mehr nicht. Das muss man jetzt nicht lernen oder so.
Hier wird nichts gelernt. Hier findet nur Wahrnehmen statt. Sehen, hören, spüren, empfinden, denken, atmen, lächeln, sitzen, hören. Ganz einfach. Ja. Wow. Ganz leicht. Ja. Ja, genau so ist es. Da kommt jetzt dazu, dass irgendwas fehlte. Es fällt nur irgendwie scheinbar das weg, was sowieso nie real gewesen ist. Nimmst du es eigentlich auf? Ach, perfekt. Menti, meine Güte, was ist los? Aber ist was ganz Entscheidendes jetzt einfach in Anführungsstrichen für sie passiert vor jetzt in dieser Woche auch. Merkst du gerade, ne? So, es ist so fragil. Puh, Mama mia. Ja. Boah. Ja, es ist so ungewohnt, so blank zu sein. Nackt. Guck ruhig. Guck mal. Guck ruhig. Was hast du gesagt? Das Gesicht so heiß. Ja, das ist einfach, das ist so direkt, ja, so ungeschützt. Ja, das ist wie ein kleines Baby. So. Und das ist alles, das ist nicht weg, das ist alles noch da, vollkommen natürlich und feinstofflich. Ne, so. Ungeschützt, da ist niemand, der jetzt irgendwie da mehr eine Kontrolle hat oder so. Was? Sprich mal. Lauter. Also das ist so ganz ja, bin ich auch. Nee, sprich mal. Also so eingehüllt oder also so ganz. Ja. Und es ist einfach schön zu spüren, so wenn diese Härte so also wenn das Harte einfach so. Also diese ständige Angst davor, es könnte jetzt Verletzung stattfinden, Ja, genau. Ja. anstatt Verletzlichkeit zu leben, zu sein. Das ist was ganz anderes. Aber was heißt ganz anderes? Das andere ist einfach das Natürliche dessen. Ja, dann ist es kein Schützen müssen, sondern eher so ein ganz also Offenheit, aber auch mit Sanftheit und vorsichtig, aber so, ja, so Behutsamkeit. Okay. Und das ist einfach fantastisch, damit zusammen zu sein auch. Weißt du?
so nah. Und zu erleben, dass dieser Schutz eigentlich nicht wirklich sein muss, nötig ist, sondern nur davon überlagert ist, von der Vorstellung von Angst, es könnte gleich das wieder passieren, was vor 20, 30 Jahren passiert ist und niemals wirklich gefühlt, empfunden und in den Arm genommen worden ist. Und dass diese Realität einfach existiert, ohne dass wir was tun müssen. Wir sind natürlich so feinfühlig und feinstofflich. Das ist nie weggegangen in uns. Auch wenn wir mit Panzern über uns selbst drüber gerollt sind, zu Millionen, uns zerfetzt und zerfleischt und zerrieben haben, ist das nie in uns berührt worden, dieses natürliche, feinstoffliche, diese natürliche feinstoffliche Verletzlichkeit, Feinheit. Nie. Das hat auf das Leben überhaupt keinen Einfluss. Da kannst du dich selbst in die Luft sprengen und 100 andere. Das ist nie. Das ist wirklich nur eine total begrenzte, gewalttätige Welt. Das hat aber die Gewaltigkeit des Lebens nie berührt. Ach, niemals. Und das ist toll, das zu sehen. Da ist nie jemand gewesen, der jemals verletzt worden ist. Was passiert, kommt Viola? Das ist schon so sichtbar einfach. Nur das, ja? Nur das, ne? Spürst du auch, ne? Sprechen. Es ist einfach leicht und Einfach. einfach, Ja. dass es eben so ist. So ist es. Einfach so. Und es ist nicht so, dass es überall nicht auch versucht wird, in Anführungsstrichen mitzuteilen. Hört euch doch einfach nur Musik an. Ja? Das sind Versuche, die Realität, die natürliche Realität, so wie es ist, mitzuteilen. Ja? Diese Sanftheit, diese Behutsamkeit, dieses Halten, ich finde das fantastisch, oder? Das ist ein Abflug. Das ist ein reines energetisches Phänomen. Das ist nicht die Machenschaft irgendeines jemanden. Du hast. Nicht weggehen. Bleib hier. Stimmt, ja. Ja. Ja, das stimmt. Musst du aber nicht. Musst du nicht. Ist noch viel schlimmer. Du existierst überhaupt gar nicht. Nee, das ist es ja. Das Ich kennt es auch nicht anders. Das Ich kennt nur sich selbst.
Und es ist auch immer nur das, was auf der Suche nach sich selbst ist. Es ist ein und dasselbe. Es ist ein Kreislauf, in sich im Kreis drehen. Hamsterrad. Die Realität ist ohne dich. Da gibt es kein mehr oder weniger freundschaftlich sein. Da gibt es nur dies hier. Sicherlich als künstliches Konstrukt gibt es das. Klar. Und daran ist nichts falsch, das ist genial. Wir hören gerade aus seinen Erfindungen Musik, ohne dass hier jemand Musik macht. Gleichzeitig. Alles eine Erfindung dieses künstlichen Konstrukts, das ist fantastisch, ist enorm. Wow. Ja. Ich fahre mit dem Auto durch die Gegend und dann 10 Kilometer vor der Abfahrt sagt mir über einen Satelliten, habe ich gehört, auf meinem kleinen Navi im Auto, fahren Sie vorher ab. Wahnsinn. Das ist der Hammer. Also es ist ein geniales Instrument, das ist fantastisch. Ja? Aber es bist nicht du. Das ist die Verwechslung, das Missverständnis. Na komm, Jakob, ist es nicht abgefahren? Ja. Und das ist einfach, wenn ich sage, okay, hier sitzt jemand, das ist meine einzige Freude, die ich habe. Ja, und mehr brauche ich auch gar nicht. Und das einfach mit euch und mit Menschen zu teilen. Echt. Ist das. Echt ist das. Und das finde ich toll. Lebensecht. Mela, ne? Mella. Ja. Ja, das ist so ganz fein irgendwie. Ganz Nicht irgendwie. Es fein. ist ganz fein, vor allen Dingen ganz. Nicht teilweise fein. Oder ein bisschen fein. Oder mehr oder weniger. Sondern auch nicht irgendwie. Oder irgendwo oder irgendwann über den Wolken und so weiter. Es ist so. This is it. Und das ist jetzt nicht nur hier so, ne? Das ist jetzt nicht auf hier diesen Raum begrenzt. Das kennen wir als universell. Überall. Das musst du überlegen, ne? Weißt du? Ist egal, ob du jetzt zurück weißt nach Hamburg, ist überall. Das war noch nie anders. Was habe ich denn die ganze Zeit gemacht? Ja, eben halt fälschlicherweise geglaubt, etwas anderes zu denken, gelernt zu haben. Ich auch. Also dieses Ich, Hans, als Konstrukt auch. Ich habe genau den gleichen Unsinn gelernt wie 7,8 Milliarden andere sogenannte menschliche Wesen. Und mit kleinen Nuancen, der Italiener, das ist mehr. Ja? Aber ja? Same. Na, Matze?
Komm, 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 komm. Ich finde es total schön, hier in diesem Raum zu Ne? sein. Ja, mach mal, super. Das ist einfach, als ob man in seinem Wohnzimmer sitzt. Ja, es hat was so was So, familiäres, ne? Ja, genau so. Ja. Nicht zu allen, aber nicht nur mir. Ich bin hier, ich sitze hier vielleicht so komisch hier vorne. Hatten wir schon mal hier sowas. das ist einfach total schön. Was jetzt mal, also jetzt mal für Thorsten das zu hören, was ist das Schöne? Die Realität ist total pragmatisch. Ja? Das ist einfach ein Gefühl, als bin ich hier zu Hause. Ja, was denkst du, wo denn sonst? Ja, und das ist jetzt und hier. Das ist, Ja, ist aber jetzt kein Eckart Tolle Großraumverkaufsraum. Ja. Genau. das ist einfach. Das ist Ganz schön. pragmatisch, ganz simpel. Das ist zu Hause. Ja. Ja? Das ist ein energetisches Phänomen. Das ist eine Resonanz. Ne? Dieses Wort mag ich sehr gerne. Das ist eine Resonanz einfach. Vom Wahrnehmen her. Mehr muss da jetzt nicht mitgeteilt werden. Das Lachen sagt doch alles, also die Freude auch darüber. Ja? Und da findet auch wirklich einfach kein Nachdenken drüber statt. Das ist, also klar, das passiert auch, aber es ist nicht, es muss nichts dazu gemacht werden. Das ist nicht von Bedeutung, ne? Nee, es ist wirklich bedeutungslos. In Wirklichkeit. Ja? Also für das, was ich hier spüre, Was denn? na ist das, spielt es einfach das, was an Gedanken eben auch abläuft, absolut null die Rolle. Ja, stimmt. Fühlt sich nicht so gut an. Ja. Ich habe den ganzen Tag drauf gewartet. Ja, das ist so süß. Nee, aber das ist einfach wirklich so, das ist so ein, was du mitgemacht Das ist einfach so. Ja, vor allen Dingen einfach. Das ist absolut unkompliziert. Und der Gedanke also und das damit verbundene Warten, dass es heute Abend dann passiert, nee, ich sag's einfach weil es jetzt aufgetaucht ist einfach nur das, was davon abhält. Also was so den Eindruck verleiht oder den Eindruck macht, das wäre dann über Tag oder wo immer oder wie immer nicht so. Nee, es ist einfach nur so, weil ich einfach heute den ganzen Tag so beschäftigt war, einfach mit Tun, mitmachen. Ja, hör mal, solchen Kram ich und so, bin ne? ständig beschäftigt mit Ja. etwas. Ja. Genau. Und das ist, wo wir also das ist unsere Identität, das ist die Hinweis auf die Ich-Identität. Und
Der Inhalt dieser Ich-Identität ist eine ständige Beschäftigung mit etwas anderem als dem, was ist. Ja. Was scheinbar getrennt ist von allem anderen, was drumherum ist. Ja. Scheinbar. Und der Raum ist offen, wenn ihr eine Frage habt oder ich auch mitteilen wollt. Perfekt. Ich bin total offen dafür auch selber. Falls das Missverständnis hier kursiert. Als Matze das gerade nochmal mit dem. Oder Pass mal auf, eben mal, ich muss mal eben, Mela, schließ mal auf, mach's mal eben das Fenster auf. Es braucht einen Sauerstoff hier drin. Mit den Lampen und das Atmen und so. Einfach hier? Ja, Okay, ein bisschen zu. kannst ja gleich wieder zumachen. Ja. Ich glaub, das ist so. Wer war das? Achso, Steffi. Diese Wahrnehmung, dass wir jetzt hier im Raum sind heute, da, als Matze diesen Hinweis gegeben hat, war das auch fühlbar, dass es tatsächlich nicht an Raum und Zeit gebunden ist. Nicht nur das. Also da war, das war nur kurz so spürbar, das erste Mal in dem, wie es tatsächlich ist. Da waren immer die Vorgänge noch, dann dort, dann da, dann von dann bis dann und genau. Und das war gerade da, dass das klar war, dass es daran nicht gebunden ist, sondern ungebunden ist. Das geht noch viel weiter. Ja? Das ist auch nicht daran gebunden, an die Idee, hier sitzt jemand, dem das bewusst ist. Der das war. Der war gut. Es gibt kein, das gibt daran liegt noch daran, das ist noch eine duale Sicht. Ne? Da ist jemand und da ist etwas. Scheinbar. Ne, was wir Selbstbewusstsein nennen. Forget it. Tiere haben das nicht. Es ist ein reines gedankliches, also in Anführungsstrichen gedankliches Produkt des menschlichen Denkens, Denkapparats oder Denkvorgangs. Tja, tut mir leid. Aber auch nicht wirklich. Hier gibt es nichts zu holen, verstehst du? Nee, stimmt.
Aber da ist ja trotzdem was sich sozusagen auch freut, wenn es Nee, diese da ist nur Dinge Freuden. entdeckt. Nee, da ist nur Freuden. Okay. Die Konditionierung ist, dass da jemand ist, der das entdeckt. Darin wird das immer kanalisiert. Das haben wir gelernt. Das findet aber nur in diesem, sagen wir mal, Denken statt. Das gibt es bei anderen Organismen oder anderen Kreaturen, gibt es das nicht. Daran ist auch nichts falsch, sondern es ist einfach, sagen wir mal, in Anführungsstrichen eine Addition des Ganzen. Ja? Das ist auch wahrnehmbar. Also, ja, freuen. Also Freuen ist nur Freuen wie Atmen. Das ist Freuen. Da ist niemand, der sich freut. Mhm. Das ist immer das, was gerne Leute jetzt möchten, wenn sie hierher kommen, dass sie anstatt zu leiden, sich jetzt freuen. Und dann mit Freude nach Hause gehen und das möglichst dann ab dann immer so ist. Ja, aber es findet genauso wieder Weinen statt und Trauern und wütend und so. Das ist aber nicht jemand, dem das passiert. Tja, nee. Ja, ich sehe das schon. Ja. Und das ist selten. Das ist selten, dass das so konsequent bis hierhin geht. Wirklich, 100%. Thorsten. Das ist unspektakulär. Die Realität ist absolut unspektakulär.